Aus aktuellem Anlass möchte ich ganz gerne unser Lied, was wir zum Schluss immer singen, jetzt am Anfang singen. Denn ganz am Anfang, als ich den Zettel genommen habe, kommt die Zeile, wer hat uns gefragt, ob wir Krieg wollen? Halt keiner. Und ich finde, es ist wert, dass wir das jetzt am Anfang mal singen, ganz am Anfang, wenn wir noch alle da sind. Darum möchte ich euch bitten, Zeit für eine Revolution, Monikas Lied, alle mitzusingen. Ihr kennt die Strophen, wir haben die schon verteilt hier, glaube ich auch. Und ich denke, wenn du soweit bist. Und nach dem Lied, liebe Polizei, gehen wir los. Direkt danach. Okay, ich möchte nicht alleine singen. Wer singt mit mir hier noch? Ich möchte mich nicht allein blamieren. Andrea, Basche, komm her. Komm her. Komm her. Komm her. Komm her. Erste Zeile. Komm Anja, komm zu uns hier. Wer hat uns gefragt, ob wir Krieg wollen? Keiner. Halt keiner. Ich bin weg. Das ist nicht okay. Wir sind es weit. Kommt mal ein bisschen ran. Dankeschön. Kurutsch dran. Gleich sind wir dran. Gleich sind wir dran. Nein, es wird Zeit für eine Revolution. Es wird Zeit, aufstehen. Es wird Zeit für eine Revolution. Es wird Zeit, aufzustehen. Okay, Monika. Meinungsfreiheit ist nicht mehr. Gute Nacht für mich. Leider nein, meine Glieder. So? Sie schläft noch nie. Wer bewachte sich? Dich selbst, meine Glieder. Und der Blinde? Er bettelt an den Straten. Hm. Eine Gabe für den nervenden Allah. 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 Hallo, Teufliche. Der Lied geht gar nicht. Hey, der Teufel ist zufrieden. Geil. Hey. So weit ist es schon. Ja, so weit ist es schon. Selbst der hat es eingesehen, nur die blöden Politiker nicht. Kann man mal sehen, wie doof die sind. Es wird Zeit, aufzustehen. Es wird Zeit für eine Revolution. Guck mal, selbst der Teufel hat eingesehen, dass Krieg scheiße ist. Nur unsere blöden Politiker nicht. Was für eine Schande. Was für eine Schande. Meinungsfreiheit, wir können alles sagen. Wir müssen nur mit den Folgen rechnen. Danke. Da sind wir alle auf die Straße. Es wird Zeit für eine Revolution. Ja, es wird Zeit, aufzustehen. Ja, es wird Zeit für eine Revolution. Ja, es wird Zeit, endlich aufzustehen. Es war's. Dankeschön. Wir werden jetzt loslaufen. Wir werden jetzt loslaufen. Silke, alles gut. Wir werden loslaufen! Das war's. Musik Da ist der Onkel Doktor, aber mächtig dagegen, gesund ohne Zwang, krank mit Zwang, das macht der ja so. Musik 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 Musik